Wasserlager in der Schweiz ist einfach das Beste gewesen, was es jetzt gibt. Ich sag euch, das ist Primetime gewesen und wir haben es nicht mal gecheckt. Am Abend mit den Jungs Witz reissen im Bett, Pipi, Gaggi im Bett. Du hast den grössten Lachflash gehabt und hast kein Problem gehabt. Oder auch am Abend Frauen ins Mannenzimmer, Männer ins Frauenzimmer. Ich habe mich damals versteckt in einem Schrank und habe gehofft, dass meine Lehrerin nicht dort reinschaut. Also sie hat reingeschaut und dann habe ich einfach gesagt, wenn sie mich nicht sieht, dann sehe ich sie auch nicht. Ich habe kurz das Kinderspiel gemacht. Sie sieht mich nicht, ich sehe sie nicht. Oder auch noch so typisch für ein Klassenlager sind ja die Orientierungsläufe. Schreibt mal in den Kommentaren, wer von euch kennt noch die Orientierungsläufe? Bei den Orientierungsläufen, das ist so ein Moment, wo die ganze Klasse zusammengehalten hat. Hey, du machst die Aufgabe, du machst die Aufgabe, ich mach die Aufgabe. Und dann schreiben wir einfach am Ende voll noch alles ab und wir gehen zusammen in den Coop. So elend lange Wanderungen, wo einfach keiner drauf Bock hat. Und dann hast du einfach die Leute gehabt, die so eine komplette Wanderausrüstung haben. Ja, und dann hast du Leute wie mich gehabt, die mit irgendwie keine Ahnung was für Schuhe gelaufen sind. Und ja, ich gebe es offen und ehrlich zu, Leute, die fucking Schlangenbrot dabei haben, ich bin absolut eifersüchtig auf euch. Ich gebe es offen und ehrlich zu, ich habe vielleicht mal ein Schlangenbrot damals geklaut. Es hat mich einfach angelacht, das Schlangenbrot, okay? Es hat mich angelacht und ich habe einfach gedacht, ich muss es jetzt haben. Aber eigentlich ist es nicht mal meine Schuld gewesen. Und ich weiss noch, der letzte Abend war bei uns immer so ein Spielabend gewesen. Bro, Werwölfe, geiles Essen, Schokipudding, Süßigkeiten. Ich als Kind habe früher einfach nicht ins Klassenlager gehen. Schreibt mal in den Kommentaren, wie oft sind ihr ins Klassenlager gegangen und was ist die geilste Erinnerung, die ihr dort gehabt habt? Und Pflicht ist, wie jedem Klassenlager muss sich sicher einer verletzen.